Bioethanol-Tischofen. Da habe ich schon vorbereitet. So, das sind 45 cm. Mal 3 cm. Hier habe ich schon vorgebohrt. Das ist ein 10er Bohrer. Und mit der Flex Winkelschleifer habe ich hier ausgeschnitten. Hier habe ich noch was freigelassen. Und hier nochmal ausgeschnitten. Ja, ich zeige das nochmal. Das ist hier der 10er Bohrer. Da wird ein Loch gemacht. Und dann hier mit der Scheibe, Trennscheibe, wird das dann geflext. Das Stück, das war vorher da drin. Hier kann man das gut sehen. Das passte mal da rein. Das war auch so rostig. Das habe ich jetzt hier schon mal alles ein bisschen glatt geschliffen. Den ganzen Rost weg. Damit das besser aussieht, aber obwohl später werde ich das sowieso mit Hochglanzschwarz lackieren. Hier werde ich jetzt nochmal 2 Löcher machen. 2 Löcher bohren. Eins kommt hier. Und eins kommt hier hin. Mittig vom Blech. Erst mit einem 5er Bohrer, dann 6,8 Bohrer und dann 8,5 Bohrer. So, dann habe ich jetzt gebohrt und jetzt kommt das Gewinde dran. Das mache ich mit einem 10er Gewinde. 10er Gewindebohrer. So. So, eins ist fertig. Fehlt nur noch eins. Wir brauchen jetzt noch mal eine Bodenplatte. Das ist ein 3 mm Blech, 3 mm dick, 3 mm stark, dann 16 cm in der Breite und 40 cm lang. So, das schneide ich dann nachher mit meiner Flex. Das habe ich hier schon vorbereitet. Darüber habe ich ja auch schon ein Video gemacht. Das ist die Führungsschiene. Ja, und hier
Hier, das kann man hier sehen, wird lang geschnitten mit dem Winkelschleifer. So, das ist die Abkantbank. Da kannte ich das Blech dann an, diese Seiten. Und über diese Abkantbank hier habe ich ja schon mal ein Video gemacht. Wenn es einen interessiert, wie man sowas baut, kann man einfach in der Playlist mal nachschauen und da ist das Video auch dann vorhanden. Hier habe ich noch altes Lochgitter, Lochblech, kann man auch sagen. Das habe ich da jetzt abgeschliffen, weil ich das vorher weiß lackiert habe. Und dann wird das auch hier angekantet. Und dann kann ich das als Schutzgitter anheften, anschweißen. So habe ich jetzt schon alles vorbereitet. Das heißt, ich habe das schon geheftet und geschweißt. Hier unten. Hier unten ist das geheftet. Angekantet natürlich. Hier ist alles schön sauber verschweißt. So sieht das dann von oben aus. Auch diese Seite alles verschweißt. So. Hier unten sind ja die Löcher für die Füße. Mit Gewinde. Und jetzt muss ich noch hier die Ecken noch ein bisschen rund schleifen, damit es auch besser aussieht. Das war das erste. Das ist das zweite hier. Das habe ich jetzt schön angekantet. Die Luft, das bleibt so. Das ist 3 mm Blech. Und das habe ich ja vorhin schon gezeigt. Hier und hier kommen jetzt
jetzt nochmal 2 Löcher, 10 mm. Für die Schraube. Das ist dann die Halterung. Ja, das glitzert schön hier. Ja, das mache ich erstmal. Bis gleich. Man spürt richtig die Wärme. Richtig toll.